Musik Folgende Worte für Sie, liebe Eltern. Wir sind dankbar, dass uns in unserem Leben nie etwas gefehlt hat und wir uns immer sicher gefühlt haben. Wir sind stolz, dass ihr unsere Eltern seid. Dafür sind wir euch unendlich dankbar. Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Ich freue mich auf die nächsten, lass es 70, 80 Jahre sein Ich liebe dich über alles und ich bin froh, dein Ehemann zu sein Lieber Antje, lieber Lars Im Namen des gesamten Freundeskreises gratuliere ich euch von ganzen Herzen zu eurer Eheschließung Dass ihr in den berühmten, guten und schlechten Zeiten immer füreinander da seid Und die kleinen Widrigkeiten des Alltags eurer Liebe nicht anhaben können Wir und ich sind stolz, eure Trauzeuginnen und Trauzeuge sein zu dürfen Und ihr beide euch sicher sein könnt Uhuhu, jetzt wird's aber wirklich Dass wir euch als Freunde immer im Magdratenplatz zur Seite stehen werden Liebe Eltern, liebe Familien, liebe Gäste Erhebelt mir das Glas Und dieses unglaubliche Paar an Ohuhu Ich bin froh gelegen zu lassen Ohuhu Ich fühle mich wie neue Sonnpläste Wie ein brand-new pair Ich fühle mich wie Ich fühle mich als Ich fühle mich wie 17 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020